Minecraft, Freunde, und herzlich willkommen zu dem kleinen Spezial. Wie ihr schon habt gelesen, es ist ein Silvester-Spezial. Pünktlich zum Minecraft-Update 1.4.6, glaube haben sie Feuerwerk hinzugefügt zu Minecraft und ich habe gedacht, ja, wieso nicht, oder Silvester, ich mache einfach das Feuerwerk. Und ich zeige euch jetzt noch schnell, wie man das Feuerwerk craftet, und dann geht es schon los. Und ja, dunkel ist es auf jeden Fall schon. Und so, und das wäre jetzt das. Mit denen da machen wir, also mit einem Zeug Farbstoff und mit einem Schwarzpulver macht man dann so einen Firework Star. Da braucht man für dann oben drauf auf die Rakete zu klepfen. Und das kommt natürlich dann die Farbe raus. Und dann kann man hier noch einen Zusatz hinzu tun, also irgendwie Glowstone Dust geht, und dann geht Diamanten, Gold Nugget und so. Genau. Und dann für eine Rakete tut ihr eben den Firework Star tut man oben her, dann unter das Papier und dann, je nachdem, wie stark das man es haben, tut man dann entweder 1 Gunpowder, 2 oder 3 Gunpowder und so Zeug kommt dann raus. Da sieht man dann oben, wie lange das geht, was ist und in welcher Farbe. Genau. Und wow, Creeper. Ah, ich bin im Kreativmodus, da geht's ja. Also, und ja, da würde ich sagen, wir starten das Ganze mal. Haben wir hier noch eine kleine Vorrichtung gebaut. Und ja, viel Spaß.